Das könnte Frühstückshörnchen sein. Ja, hast mich ja schon gesehen, ne? Jetzt batzt du. Willst du Apfel? Quatsch, du willst doch eine Nuss. Ui, Konkurrenz. Ui, das war ja gequietscht. Das war ja schön. Komm, hol dir eine Nuss. Ah, das wird natürlich jetzt nichts. So, Frühstückshörnchen ist fort. Ach, schade. Naja, so ist das, ne? So, jetzt haust du wieder ab, du Eierkopf. Ja, das muss man halt nicht verstehen.